alte Studentenlied an. Der Ziegelstein ist selten allein, er folget geselligen Trieben, und ist er allein, so ist er wahrscheinlich irgendwo liegen geblieben. Und dann mussten alle, auch der Piccolo, oder sollten es wenigstens, den Refrain singen. Stumpfsinn, Stumpfsinn, du mein Vergnügen, Stumpfsinn, Stumpfsinn, du meine Lust. Wie es hatte geschehen können, dass plötzlich mitten in diesem besoffenen Durcheinander der Schauspieler Skradlo stand wie aus dem Boden gewachsen, war dem Herrn kaiserlichen Leibarzt ein Rätsel. Auch der Notar hatte anfangs seine Anwesenheit nicht bemerkt, und daher kamen seine unwirschen Zeichen, er möge sich auf der Stelle entfernen, zu spät, oder sie blieben unbeachtet, und den Mann gewaltsam zu entfernen schien gewagt, denn sonst wäre der Zentralgüterdirektor inzwischen sicherlich vom Stängel gefallen und hätte sich infolgedessen noch vor Bezahlen der Rechnung den Hals brechen können. Von den Gästen war der Fakir der Erste, der des seltsamen Eindringlings ansichtig wurde. Entsetzt sprang er auf und starrte ihn an, felsenfest überzeugt, eine Astralgestalt aus dem Jenseits habe sich infolge seiner Andachtsübungen materialisiert und beabsichtige, ihm den Kragen umzudrehen. Das Aussehen des Schauspielers hatte in der Tat etwas geradezu Abschreckendes. Er war diesmal nicht geschminkt, so dass die gelbe Pergamentfarbe seiner Haut noch wächserner hervortrat und sich die eingesunkenen Augen wie welkgewordene schwarze Kirschen daraus abhoben. Die meisten der Herren waren zu schwer bezecht, um sogleich das Sonderbare des Vorfalls zu erfassen, und insbesondere dem Herrn Zentralgüterdirektor war die Fähigkeit, sich